Kennst du das? Du hast ein paar wunderschöne Materialien, ein paar persönliche Erinnerungen oder gar seltene Fundstücke vom Flohmarkt gesammelt und möchtest mit diesen eine Seite für dein Junk Journal gestalten. Voller Motivation schlägst du dein Journal auf und zack, ist da so eine weiße Seite wie diese hier. Und du sitzt davor und denkst dir, ja super, ich möchte das so gerne machen, aber ich weiß nicht, wie ich anfangen soll. Hallo, mein Name ist Luise Heinzel und ich möchte dir heute gerne zeigen, wie du in eine solche weiße Seite hineinkommen kannst, sodass am Ende mit den gesammelten Materialien etwas Schönes entstehen kann. Das erste, was ich ganz gerne mache, ist zu stempeln. Das hört sich jetzt erstmal vielleicht etwas simpel an, aber so ein Stempel ist etwas, was man erstmal in die Hand nehmen kann, mit dem man erstmal starten kann, ohne aber großartige, sagen wir mal, Katastrophen auf der Seite auszulösen. Ein Stempel ist etwas, was du jederzeit überkleben kannst, was du eigentlich immer noch irgendwie wieder abändern kannst. Im Zweifel, ja, kannst du alte Buchseiten, Schnipsel drüber kleben oder Farbe drüber streichen, um den wieder verschwinden zu lassen, wenn er dir aus irgendeinem Grund doch nicht gefällt. Außerdem bringt ein Stempel für einen Hintergrund immer so eine kleine interessante Sache dort hinein. Wenn die ganze Seite später fertig ist, wirst du trotzdem noch etwas von diesem Stempel sehen können, auch wenn er nicht mehr vollständig zu sehen ist, aber er bringt ganz, ganz viele kleine Details auf deine Seite. Das gleiche gilt auch für Schablonen natürlich. Ich habe mir hier so eine Sternschablone genommen, weil diese Seite etwas weihnachtlich sein soll. Du kannst aber natürlich jegliche andere Schablone benutzen. Das gleiche gilt natürlich auch für den Stempel. Nimm einfach, was du sowieso schon hast. Das finde ich sowieso immer ganz wichtig, dass man die Dinge benutzt, die man schon hat. Gerade für solche Hintergründe sollte man gar nicht so viel nachdenken. Nimm einfach, was da rumliegt und benutze es für deine Seite. Also das ist etwas, was ich zum Beispiel sehr oft so mache, dass ich auch gar nicht mehr weiß, wie großartig ich darüber nachdenke, sondern ich nehme mir einfach, was ich da gerade so finde, was mir in den Sinn kommt, was mich vielleicht auch gerade anspricht, wenn ich meinen Schrank aufmache. Hier habe ich jetzt auch die Schablone und den Stempel etwas miteinander vermischt. Wie du siehst, mit zwei verschiedenen Farben. Den Stempel habe ich mit einer permanenten schwarzen Tinte tintet. Wie sagt man denn da? Und für die Schablone habe ich so eine bräunliche Stempeltinte benutzt, sodass da auch nochmal so ein kleiner Kontrast entsteht. Und außerdem habe ich jetzt auch schon einen kleinen Zusammenhang erschaffen durch das Braun zu dieser unteren braunen rechten Ecke, die ich schon vorher dort auf meinem Papier hatte, was schon so ein bisschen mit Tinte eingefärbt war. Und als nächstes nehme ich mir dann erstmal verschiedene Elemente, von denen ich glaube, dass sie irgendwo ganz gut passen könnten. In diesem Fall ist das dieses kleine Transparentpapier. Das war ursprünglich mal eine Verpackung von einem Ephemera-Set, was ich auf Etsy gekauft habe. Und ich habe das jetzt hier etwas zweckentfremdet. Wie du siehst, passen da die Motive, die da drauf sind, diese Blumen, überhaupt nicht zu Weihnachten. Das ist aber gar nicht schlimm, denn man kann hier später noch etwas darüber kleben. Aber ich hatte schon von einer anderen Seite diesen Effekt gesehen, wie dieses Transparentpapier über diesen schablonierten Sternen wirkt, und ich wollte das unbedingt nochmal in diesem Journal wiederholen. Und deswegen habe ich mich jetzt entschieden, diese Tasche schon gleich dort aufzukleben. Das ist auch eine Sache, die ich gelernt habe oder sagen wir mal lernen musste. Wenn man mal einmal auf einer Seite etwas Schönes hinbekommen hat und einen schönen Effekt erzielt hat, wie zum Beispiel mit dem Transparentpapier über diesen Sternen, warum soll man das nicht in anderer, abgewandelter Form auf einer anderen Seite wiederholen? Und das sind so Dinge, das sind eben so Kleinigkeiten, wo mir manchmal wieder in den Sinn kommen, wo ich mir denke, Moment mal, vor ein paar Wochen hast du das doch da so und so gemacht, das hat ganz gut ausgesehen, versuch das doch mal hier nochmal. Und wie man sieht, oder vielleicht jetzt noch nicht, aber später sehen wird, schaut es wirklich ganz schön aus. Eine andere Möglichkeit, wie man an so eine Sache herangehen kann, sind natürlich digitale Printables, also digitales Papier. Was ich hier benutze, dieses kleine Banner, was jetzt über diesem Scrapbooking-Papier liegt, ist aus einem meiner eigenen Kits, aus meinem Etsy-Shop. Das habe ich mir ganz einfach ausgedruckt, ausgeschnitten, drumherum ein bisschen Distress-Tinte benutzt, um das so ein bisschen altertümlich aussehen zu lassen. Und jetzt versuche ich gerade ein Banner daraus zu machen, was so ein paar mehr Schichten hat. Oftmals ist es so, wenn man sich ein digitales Papier kauft oder auch wenn man was gesammelt hat, vielleicht eine besondere Postkarte vom Flohmarkt oder irgendwas anderes, dann machen einerseits Stempeltinte, so wie ihr jetzt hier seht,
aber auch verschiedene Lagen, also mehrere Schichten übereinander, so wahnsinnig viel aus. Das hätte ich vor ein paar Jahren niemals für möglich gehalten. Manchmal sieht man Leute, die nehmen auch digitales Papier, schneiden das aus und kleben es einfach so auf, wie es ist. Das schaut jetzt auch nicht unbedingt schlecht aus, wenn das digitale Papier schön ist, aber wie ihr gleich sehen werdet, macht es einen riesen Unterschied, wenn man noch andere Papiere mit diesem digitalen Papier kombiniert. Hier habe ich jetzt einfach oben drüber genäht. Ich habe diese 2 Banner einfach etwas versetzt aneinander genäht, wie ihr seht. Und jetzt überlege ich gerade, ob ich dort noch eine weitere Lage aufbringe, um dem Ganzen noch ein bisschen mehr, ja, so einen Fokuspunkt zu verleihen. Auch da mein Tipp, klebt das nicht sofort fest, sondern legt euch das erstmal so hin. Dann habt ihr später noch die Möglichkeit, das alles zu verändern. Das ist sowieso ein, ja, wie soll ich sagen, ich will jetzt nicht sagen Geheimtipp von mir, weil das machen sicherlich viele Leute so, aber ein persönlicher Tipp von mir für dich, nennen wir es lieber so, um irgendwelchen Kritiken aus dem Weg zu gehen, mach die Seite dir wie ein kleines Puzzle. Also bei den Sachen, wo du noch nicht ganz zufrieden bist, wo du noch nicht genau weißt, soll das wirklich hier hin, leg es dir erst dahin, sodass du es später nochmal variieren kannst und nochmal hin und her schieben kannst. Wenn du es erstmal festgeklebt oder angetackert hast, dann kriegst du das dann natürlich nicht mehr ohne großartige Katastrophen weg. Und so mache ich das eben auch. Bei diesem blauen Teil, der im Übrigen auch noch eine Tasche geworden ist auf der rechten Seite, war ich mir jetzt sehr sicher, dass ich das dahin machen wollte. Deswegen habe ich das dort festgeklebt. Aber bei den anderen Sachen bin ich da lieber gerne etwas flexibel und das so lange wie möglich. Dieses Blaue auf der rechten Seite habe ich deswegen ausgewählt, weil auf der linken Seite dieser ja schon bereits eingenähten Seite schon diese blaue Farbe war. Das war ursprünglich auf der linken Seite mal ein Papier, was ich mit Brushoff-Farben und Kaffee eingefärbt habe. Und auf der rechten Seite seht ihr eine Buchseite, die ich auf meiner Jellyplate mit so einem Muster ja, beprintet habe. Wie sagt man denn da? So einen Transfer gemacht habe. Und ich versuche jetzt, die Farben dieser kompletten Doppelseite irgendwie in einen Zusammenhang zu bringen, durch verschiedene Elemente. Das eine ist das mit dem Blau, was ich gerade schon gesagt habe. Und jetzt versuche ich passend zu dem, was ich schon habe auf dem Hintergrund, auch durch meine Stempel und durch diese Kaffeefarbe auf der linken Seite und auch diese Farbe in dem Banner drin. Jetzt versuche ich einige Elemente zu finden, die farblich dazu passen. In der unteren rechten Ecke ist es sehr dunkelbraun. Deswegen ist zum Beispiel oben dieser Tuckspot, dieses Dreieck, wo das Noel jetzt drauf liegt, viel, viel heller als das untere Braun. Da kommt zwar jetzt gleich noch was drüber, wie ihr da seht, diese Tasche, aber unten in der rechten Ecke sieht man trotzdem dieses relativ dunkle Braun. Und damit diese Seite sozusagen einen Boden bekommt, wo die anderen Sachen, ja, wie soll ich sagen, so drauf stehen können, deswegen habe ich das oben relativ hell gelassen. Und auch dieses Noel durchbricht jetzt nochmal dieses Grau von diesem kleinen Stoffstückchen, was unter dem Tuckspot oben rechts liegt. Und das ist für mich ganz, ganz wichtig. Also wenn eine Seite kippt, im Sinne der Optik kippt, da ist irgendwas schiefgelaufen. Für mich. Also wie gesagt, das ist alles nur mein persönliches Empfinden und meine persönlichen Gedanken, die ich dahinter habe. Aber ich glaube, wenn ihr das mal ausprobiert und ihr würdet jetzt zum Beispiel oben auf der Seite Entschuldigung, etwas total Dunkles machen, dann würdet ihr sehen, dass diese Seite sich so zusammendrückt. Die kippt nach oben sozusagen. Also sie hat keinen richtigen Boden und sie hat auch irgendwann, wie soll ich sagen, ich möchte nicht von Fokuspunkt sprechen, weil auf so einer Doppelseite soll eine Harmonie entstehen. Natürlich kann ich sagen, okay, ich habe jetzt irgendwo ein Teil, was besonders heraussticht, wo ich zuerst hinschaue, wenn ich diese Seite aufmache. Das kann etwas ganz Besonderes sein, das kann ein besonderes Highlight sein, ein besonderer Knopf, eine besondere Briefmarke, etwas, was für euch ganz, ganz persönlich wichtig ist oder was ihr in den Mittelpunkt stellen wollt. Aber auf den meisten Seiten ist es so, dass eine Harmonie entstehen soll. Und dann ist es wichtig, dass die Seite nicht irgendwie in eine Richtung kippt. Deswegen haben wir jetzt oben rechts dieses kleine Tuckspot in einer relativ hellen Farbe und unten diese Tasche auf der rechten Seite, die ich da schon hingelegt habe, und die Schneekugel links sind wesentlich größer als die Elemente oben. Mit dem Banner und der Schneekugel ist es, wie ihr seht, schon etwas kritisch von der Größe her, aber dadurch, dass die Schneekugel so einen massiven Fuß hat, wirkt es da unten nochmal wieder dunkler. Und meiner Meinung nach
habe ich jetzt wieder dieses, ja, nach oben offene dieser Seite. Ich weiß nicht, ob das jetzt vielleicht ein bisschen wirr ist. Wenn ihr irgendwelche Fragen dazu habt, schreibt mir bitte einen Kommentar unter dieses Video. Selbstverständlich werde ich das gerne für euch beantworten. Neulich hat jemand gefragt, und das haben mich jetzt schon mehrere Leute gefragt, ja, sag mal, wo kriegst du denn eigentlich diese ganzen Ideen her? Das ist eine Frage, die mir sehr, sehr oft gestellt wird. Da steht dann, ja, was tust du denn eigentlich? Schläfst du überhaupt nachts? Wann machst du das alles eigentlich? Woher bekommst du diese Ideen? Und das ist eine Frage, auf die ich jetzt gerne mal antworten möchte, wenn das irgendwie möglich ist. Ganz ehrlich, es war ja schon mal so ein bisschen witzig gemeinte Antwort von mir, ich schlafe nicht. Aber hinter jedem kleinen ironischen Satz steckt auch etwas Wahres und das ist in diesem Fall auch so. Wenn ich nachts schlafe, beziehungsweise in der Phase, bevor ich schlafe, habe ich manchmal so ein Zwischending zwischen Schlafen und Wachsein. Und in dieser Zeit kommen mir oftmals Bilder vor meinem inneren Auge. Natürlich muss man sich so ein bisschen darauf einlassen, man muss ein bisschen so an sein Journal denken. Also ich habe das jetzt nicht unterm Kopfkissen liegen, falls das irgendjemand denkt. Aber man muss schon so ein bisschen sich auf die Sache einlassen. Aber dann können einem in so einer zwischen Wach- und Schlafphase schon relativ gute Ideen kommen. Und so ist es bei mir eigentlich auch. Und wenn ich Materialien auf meinem Tisch liegen habe, wie ihr seht, ist dieses Kamerabild nicht besonders ästhetisch. Es liegt ziemlich viel Chaos drumherum. Aber ich für mich brauche dieses Chaos bzw. diese Materialien um mich herum, damit ich mich zurechtfinden kann. Dass ich auch Farben vergleichen kann, dass ich Größen, Formen vergleichen kann, die ich auf diese Seite unterbringen möchte. Dass ich nicht irgendwo hinrennen muss an mein Regal und muss mir das erstmal holen von da, sondern dass ich diese Dinge wirklich direkt zur Hand habe. Das ist für mich ganz wichtig und vielleicht ist es auch eine Möglichkeit für dich, wenn du dieses Problem mit der weißen Seite hast, damit umzugehen. Leg dir einfach alles, was du hast, was du benutzen möchtest, wo du denkst, oh, das könnte vielleicht gut dazu passen, auf deinen Tisch und dann hast du die Möglichkeit, aus diesem Sammelsurium deine Sachen auszuwählen und auch wirklich hin und her zu probieren. Was ich persönlich sehr, sehr mag, sind getackerte Sachen. Ich weiß, es klingt ein bisschen komisch, weil Tacker ist eigentlich eher so ein Teil, was ins Büro gehört. Aber für mich ist es inzwischen ein Gerät, auch wenn es aus einem euch bekannten Zufall oder Unfall in pinker Farbe auf meinen Tisch gekommen ist, ist es ein Gerät, was dort nicht mehr wegzudenken ist. Denn zum einen kann man damit natürlich sowas wie Stoffstückchen da oben rechts in der Ecke relativ gut befestigen, was man jetzt vielleicht zusätzlich zum Kleben noch antackern könnte, sodass es einfach schlichtweg besser hält. Aber auf manchen Seiten ergeben diese Tackernadeln auch eine ganz schöne Optik. Das schaut dann alles so ein bisschen junkiger aus, alles schaut ein bisschen mehr in Anführungsstrichen nach Müll aus, so wie die meisten von uns das eigentlich ja auch schön finden. Man soll ja auf so einer Junk-Journal-Seite auch sehen, dass es aus Müll gemacht ist. Das ist für mich persönlich ganz, ganz wichtig, dass man sieht, oh, das ist ja eine alte Buchseite da im Hintergrund oder das ist ja ein zerrissenes Teil von einem Briefumschlag oder hier in diesem Fall auf der linken Seite ein zerrissenes Teil von einem Transparentpapier. Natürlich kann man auch neue Elemente benutzen, so wie diesen kleinen Nussknacker, den ich da gerade aufklebe. Der ist aus so einem Journaling-Blog Form Action. Da gibt es ja auch ganz schöne so Elemente, die man da benutzen kann. Und natürlich auch, wenn man digitales Papier verwendet, ist das ja auch ein neues Teil sozusagen. Aber diese Kombination aus tatsächlich Müll und eben neuen Sachen macht es für mich irgendwo besonders. Und das finde ich, sollte man auch ruhig sehen auf dieser Seite. Am Anfang habe ich schon gesagt, dass verschiedene Lagen ganz, ganz interessant sein können und eine Seite, die vorher vielleicht unmöglich schien, die vorher vielleicht auch unstimmig schien, plötzlich in eine Harmonie bringen können. Ihr seht jetzt, dass hinter dem Nussknacker dieses gepunktete oder mit diesen Sternchen versehene Scrapbooking-Papier, das sticht sehr gelb raus. Es ist nicht so braun wie die anderen braunen Elemente auf der Seite. Und um das etwas zu durchbrechen, habe ich mir unten unter der Schneekugel nochmal so einen kleinen Streifen davon aufgeklebt, um wieder so eine kleine Farbbrücke zu erschaffen zwischen diesem Banner und dem unteren Teil der Seite. Nicht, dass das Banner später oben zu massiv ist und die Seite keinen Boden mehr hat.
Hier nutze ich jetzt gerade die Möglichkeit aus, meine Taschen zu befüllen. Ich habe hier einige schöne Sachen vom Flohmarkt gefunden. Das war im Übrigen, falls das irgendjemand interessiert, mein allererster, in Anführungsstrichen, Junk Journal Flohmarkt. Da bin ich in Telfs gewesen und ich hatte vorher im Internet so eine Anzeige gesehen, in Telfs ist Flohmarkt. Und ich zu meinem Schatzi gesagt, oh Schatzi, fahren wir bitte dahin, bitte, bitte, bettel. Und ich hatte schon fast ein bisschen schlechtes Gewissen, weil das sehr weit ist und auch ein bisschen mit stauiger Verkehrssituation für mich zu tun hatte, beziehungsweise für ihn. Und dann kommen wir dahin und auf dem Parkplatz dieses Einkaufszentrums waren, ich glaube, 3 von 10 Ständen, die wirklich Trödel angeboten haben und auch Sachen, die man jetzt so auf einem Flohmarkt vermutet. Und der Rest waren eben so Käse- und Wurststände. Also selbstverständlich haben die auch ihre Berechtigung, aber die haben für mich auf einem Flohmarkt nichts zu suchen. Und ich stand da und habe gedacht, was bitte ist jetzt das? Was ist das? Ich wäre fast angefangen zu heulen, weil ich mir gedacht habe, jetzt ist dieser Mensch mit mir diesen weiten Weg gefahren, dafür, dass wir unverrichteter Dinge wahrscheinlich jetzt wieder nach Hause fahren, weil es hier einfach gar nichts gibt, was man hier so kaufen kann, so, oder wo man eine Auswahl hätte. Ganz im hinterletzten Eck, kurz bevor wir tatsächlich wirklich frustriert wieder fahren wollten, hat es dann einen Stand gegeben. Da stand so eine etwas ältere, sehr, sehr freundliche Frau dahinter und da war ein pinker Wäschekorb. Diesen pinken Wäschekorb habe ich übrigens bis heute noch, so wollte ich sagen, so ein kleiner Mini-Wäschekorb mit lauter solchen Dingen wie diese Postkarte, die ihr da seht, Briefumschlägen, alten Fotos und so weiter. Ja, und dann habe ich gesagt zu der Frau, was kostet denn jetzt bitte dieser kleine Korb da? Und ich habe das so ein bisschen blöd formuliert, weil ich so aufgeregt war in dem Moment, weil ich mir gedacht habe, ich brauche das, weil das war mein erster wirklich für mich riesiger Fund auf so einem Flohmarkt. Und dann hat die mich angeguckt und hat die gedacht, ich will nur den Korb. Also, versteht ihr? Und sie so, ja, wie jetzt? Was soll ich da mit den Sachen machen, die da drin sind? Und ich so, Entschuldigung, ich will die ganzen Sachen auch. Und sie so, alle? Alle? Ich so, ja, alle. Sie war so überrascht, genauso überrascht wie ich war, das gefunden zu haben, dass sie es nicht glauben konnte, dass ich alles kaufen will. Und dann hatte ich fast das Gefühl, dass sie es mir erst gar nicht geben wollte, weil sie gemerkt hat, oh Gott, die will alles kaufen, dann ist es weg. Und dann irgendwann ist es so total umgeschlagen und jetzt muss ich so richtig schmunzeln darüber, wenn ich darüber nachdenke, wie diese Situation war, ich das unbedingt erzählen muss, denn es ist dann bei ihr so umgeschlagen. Sie hatte noch eine Kiste mit alten Fotos da liegen, richtig wunderschönen Schwarz-Weiß-Fotos, auch so Porträtfotos und so weiter. Und irgendwann hat sie dann so voll den Wahn gekriegt, als sie verstanden hat, was ich damit tun will, dass sie gesagt hat, ja, diese Frau hier musst du auch noch mitnehmen und guck dir mal dieses kleine Kind an, das musst du auch noch mitnehmen, das musst du auch noch mitnehmen. Und dann habe ich zu ihr gesagt, okay, ich gebe dir so und so viel Euro, weil ich wusste ja, was sie für den Korb haben wollte, inklusive des Inhalts. Und du gibst mir jetzt noch so viele Fotos dazu, wie es für dich passend sein könnte. Und die hat überhaupt nicht mehr aufgehört. Ich musste sie am Ende regelrecht stoppen, mir diese Fotos zu geben. Und dann bin ich mit diesem Schatz glücklich wieder nach Hause gefahren. Und hier seht ihr jetzt eine dieser Postkarten, sehr, sehr alt. Und auch diese Weihnachtskarte auf der linken Seite, die ist handbeschriftet, was für mich einfach der absolute Wahnsinn ist, dass solche Sachen bis heute überlebt haben, dass niemand das weggeschmissen hat. Das ist einfach unglaublich und ich finde es so eine schöne Sache, dass man das in so einem Junk Journal wiederverwenden kann und es einfach einen neuen Zweck erhält, dass es nicht weggeschmissen wird. Hier seht ihr jetzt, wie ich das gemacht habe. Ich habe diese normale Postkarte auf der rechten Seite so ein bisschen weihnachtlich gestaltet, indem ich einfach nur 2 Stempel drauf gestempelt habe. Einmal diesen Weihnachtsmann und diese Weihnachtsschrift auf der rechten Seite. Und das hat für mich jetzt einfach schon ausgereicht. Warum habe ich das so gemacht? Ich habe den Plan gehabt, mit dieser Postkarte das, was dahinter ist, etwas abzudecken, sodass man das nicht gleich auf den ersten Blick sieht, dass man diese ganzen Details, die auf der Seite sind, nicht sofort zu Gesicht bekommt. Und wie ihr jetzt hier seht, versuche ich gerade mit diesem kleinen Geschenkehaufen, das ist auch so ein, wie so ein Scrapbooking-Teil aus so einem Blog, Entschuldigung, versuche ich gerade, da so eine zusätzliche Halterung für diese Karte zu erschaffen. Denn diese Karte würde höchstwahrscheinlich sehr leicht rausflutschen, wenn ich die nur oben hinter diesen Tuckspot klemmen würde. Und um die in der Tasche festzuklemmen, ist die natürlich zu breit oder die Tasche zu schmal, je nachdem, wie man es sehen will. Und deswegen habe ich jetzt da unten mal diese Geschenke drauf getan. Das hat zum einen den Vorteil, wie ihr gleich sehen werdet, dass ich die Karte dahinter klemmen kann, dass mir die nicht nach unten rausflutscht.
Und ich habe nochmal eine weitere Schicht unten in diesem Taschenbereich, sodass ich jetzt sagen kann, okay, ich schaue mal, was ich für Tags habe. Ich habe jetzt hier in diesem Fall auch Tags aus meinem Weihnachtskit benutzt, was ich auch in meinem Shop habe, weil das natürlich farblich jetzt auch zu den anderen Sachen ganz gut passt. Und jetzt kann ich das aber mit dieser Postkarte abdecken, sodass die Seite erstmal wieder etwas ruhiger wird. Wenn man sie jetzt so aufschlägt, sieht man zuerst nur diese Postkarte, die nicht ganz so viele kleine Details hat. Und wenn ich die Postkarte rausnehme, dann sehe ich eben die vollständige Seite und sehe komplett, was auf dieser Seite los ist. Und ich kann natürlich jetzt auch in der Tasche, die hinter der Postkarte ist, noch einige Dinge reinstecken, die nicht jeder sehen soll. Ich kann da jetzt zum Beispiel Tagebuch führen, ich kann vielleicht kleine Botschaften oder irgendwelche persönlichen motivierenden Sprüche oder sowas aufschreiben, persönliche Gedanken, Gebete, alles Mögliche, was nicht unbedingt jeder sehen soll, dem ich dieses Journal vielleicht zeige. Wenn jemand fragt, ach, was machst du denn da mit deinem Müll? Passiert uns ja öfters mal. Und ich sage, ja, guck dir das hier mal an, dann sieht derjenige nicht sofort, was ich da Persönliches reingeschrieben habe. Und das finde ich auch eigentlich keine schlechte Sache, was man in so einem Journal machen kann, dass man eben ja, gewisse Sachen einfach versteckt. Und auch wenn man das vielleicht für jemand anderen macht und dahinter verbergen sich Sachen, die derjenige lesen soll, dann sieht er sie aber nicht so auf den ersten Blick. Und es gibt immer wieder was Neues zu entdecken auf so einer Seite. Ja, am Ende habe ich jetzt hier noch ein paar so kleine Stoffstückchen angebracht, was für mich nochmal so das letzte Detail sozusagen, das Tüpfelchen auf dem i ausmacht. Ich liebe Stoff und ich liebe vor allen Dingen solche kleinen Stoffstückchen in so Journals. Und wie ihr seht, das ist einfach aus kleinen Resten gemacht. Das hier waren jetzt so Reste von einer Tasche und einer alten Spitze, was ich einfach dann dort dran geklebt habe und später nochmal festgetackert. Ihr wisst schon, mein pinker Tacker und ich. Ja, und so ist aus einer weißen Seite eine, wie ich finde, sehr interessante Seite geworden. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin wünsche ich euch alles Gute und viel Spaß beim Nachmachen. Tschüss!